Routine und ich hoffe natürlich, dass euch das Video gefallen hat. Zum Schluss würde ich gerne noch auf das ein oder andere Produkt ein bisschen näher eingehen, was ich gerade benutzt habe. Denn es gibt ein neues Miakosa-Pick von mir und unter anderem handelt es sich um die Reinigungsprodukte, die ich eben benutzt habe. Einmal das Reinigungsgel, was ich zum Abschminken benutzt habe, dann eine super coole Schlammmaske und auch der Lipbalm. Sind alle von Bon Cosmetics, aber es gibt noch super viele coole andere Produkte von dieser Marke in dem Miakosa Shop, unter anderem Peelings fürs Gesicht oder für den Körper. Es gibt super viele Duschgels, Bodylotions, Haarpflegeprodukte und alles, was das Herz begehrt. Ich wollte Bon Cosmetics unbedingt zu Miakosa holen, weil ich die erstens so noch in keinem Geschäft gesehen habe und es ist einfach so cool. Es sieht einfach aus wie so große Eisbecher und es riecht einfach so unheimlich gut. Alles total fruchtig, blumig. Es gibt so viele verschiedene Gerüche und man will das am liebsten einfach alles ausschlecken, als ob es wirklich Eis wäre. Ja, ich fand es irgendwie eine super coole Idee, jetzt auch für Weihnachten irgendwie mal was zum Verschenken als Kleinigkeit. Und ich hoffe natürlich, dass euch mein neues Miakosa-Pick gefällt. So, mein nächstes Video kommt am Sonntag online und ich habe überlegt, was ich machen soll. Und ich hatte die Idee, vielleicht ein 10-Arten-Video nochmal mit dem Julian, und zwar 10 Arten von Teenagern. Wenn ihr darauf Lust habt, dann gebt dem Video mal einen Daumen nach oben, damit ich das sehe, und dann machen wir das auch auf jeden Fall für euch. Sonst gibt es, glaube ich, nichts mehr zu sagen. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und ihr schaltet auch das nächste Mal wieder ein. Ich freue mich über euer Feedback und wünsche euch eine wunderschöne Zeit und sagt Tschüss!